Komm schon! AAAAAAAH! Touchdown! Jetzt neue Skin! Ja! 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 Da ist er! Run him back! Run him back! 4-2-4-2-2! 4-2-2! Run him back! Ich bin quarterback! Come ready! Da ist der neue Skin! Und jetzt spielen wir den erstmal! Grinderan! So Leute, also da ist er doch! Grinderan! Gut, gut, gut! Wir haben gar kein Juwel mehr! Warte mal! Stumblepass haben wir ja schon alles perfekt! Okay, gut! Wir gehen mal kurz im Personalisieren rein und wählen den neuen Skin jetzt erstmal aus! Da ist er nämlich! Zack! Especial! Grinderan! Und der leuchtet sogar hier! So ein bisschen der Firlefanz! Dann tun wir noch unseren neuen Football-Emote ausrüsten! Zack, zack! Das ist jetzt eigentlich nichts Besonderes!